So, was geht ab, Leute? Falls ihr Bock auf günstige und sichere FIFA 15 Coins habt, dann besucht doch unseren Partner golda.com und benutzt bitte den Promocode FINALFOOTY beim Bestellvorgang. Fuck EA und fuck FIFA Points. Danke. Jo, was geht ab, Leute? Herzlich willkommen zu unserem Coin-Transfer-Video-Tutorial. Das habt ihr von uns gefordert. Ihr habt uns im Stream gefragt, wie wir unsere Coins von den Mule-Accounts, die wir uns kaufen, auf unsere echten Accounts übertragen. Und das machen wir mit Torwart-Training-Karten, silberne Torwart-Training-Karten. Silber ist wichtig, weil silberne Karten echt selten sind auf dem Markt. Und ja, das ist dann leichter für euch, um eure eigenen Karten zu identifizieren. Und ja, falls ihr keine Karten habt, dann kauft euch welche, wie ich es hier tue. Für 150 Coins bekommt man die normalerweise. Kauft euch so viel ihr wollt. Und es ist natürlich ratsam, dass ihr 100 Transferplätze habt. Über den Katalog könnt ihr euch ja Transferplätze holen. Und falls ihr ein hohes Level habt, dann könnt ihr euch 100 Transferplätze holen. Und das ist natürlich besser, als wenn ihr zum Beispiel nur 50 Transferplätze habt. So, und sobald ihr die Karten habt, wie ihr hier sehen könnt, habe ich ein paar Stück geholt. Ich hatte schon davor ein paar Stück auf diesem Account. Sobald ihr diese Karten habt, geht ihr nochmal auf diesen Screen und guckt, wie viele Karten bei welchem Preis drin sind. Ich habe hier jetzt 1200 als Startpreis genommen und 5000 als Buy Now. Und wie ihr sehen könnt, befinden sich hier nur 3 Karten, die nicht mir gehören, mit maximaler Laufzeit noch von 18 Minuten. So, also ihr geht jetzt in euren Verein auf die Trainingskarten und stellt die ganzen Trainingskarten mit einer Laufzeit von 3 Tagen. Mit einer Laufzeit von 3 Tagen stellt ihr die für 1200 Startpreis rein und 5000 Buy Now. Das ist wichtig, dass ihr einen benutzerdefinierten Startpreis nehmt, damit ihr das auch danach findet, also damit ihr die Karten danach auch findet. So. Ich mache das hier jetzt schnell mit ein bisschen Fast Forward, bevor das zu lange dauert. Und wenn ich fertig bin, geht's weiter. So, bevor ich hier weitermache, wollte ich noch betonen, dass es echt wichtig ist, dass ihr euch einen anständigen Startpreis sucht, wo wenig Karten bzw. gar keine Karten sind. Ihr könnt zum Beispiel auch mit 4700 Startpreis und 5000 machen, wenn da wenig Karten sind. Das ist eigentlich ziemlich egal. Und bei mir waren es halt bei 2200. Bei 1200 waren halt nur 3 Karten. Deswegen habe ich diesen Startpreis gewählt. So, sobald ihr diese Karten reingestellt habt, wechselt ihr dann auf den Account, wo die Coins drauf sind, den ihr euch gekauft habt, den Mule-Account. Und von dort werdet ihr dann diese Karten nach und nach abkaufen. Und das geht auch ziemlich einfach. Ich finde, das hat sich nicht wirklich was verändert, dass die scheiß Vereinsnamen da weggemacht haben. Man findet sie trotzdem. Und EA kann mir mal einen lutschen, Alter. Die regen mich immer mehr auf. Von daher, macht das ruhig. EA soll kein Geld verdienen, ganz ehrlich. Die verdienen unser Geld einfach nicht. Und ja, wie ihr sehen könnt, habe ich jetzt die ganzen Karten für 1200 und 5000 eingestellt. Und ja, sobald ihr alle Karten drin habt, geht ihr dann in den anderen Account, wie ich es eben gesagt habe, wechselt kurz Account und dann geht es dort weiter. So, wir sind jetzt auf unserem Mule-Account, wo die Coins drauf sind. Wir gehen hier auf den Transfermarkt, suchen nach unseren Karten. Min-Preis war 1200, Max-Preis müsst ihr auch 1200 einstellen, also beziehungsweise den Preis, für den ihr die Karten eingestellt habt. Und Min-Buy Now, Max-Buy Now, beides auf 5000, dann werden auch nur diese Karten angezeigt. So, ich mache das schnell. So, wie ihr sehen könnt, sind hier ziemlich viele Karten und hier fangen meine an. Ihr geht einfach bis nach ganz hinten. Ihr fangt von hinten an, weil wenn ihr 30 Karten gekauft habt, sagt der von wegen, ja, du musst die entweder in einen Verein schicken oder sonst was damit machen. Und dann kommt ihr halt kurz aus dem Transfermarkt raus. Und wenn ihr zurückkommt, dann seid ihr an der gleichen Stelle. Das ist wichtig, falls jemand gleichzeitig auch für den gleichen Preis Karten einstellt, dann wisst ihr, wo ihr zuletzt wart und könnt dann weiter nach links. Also nach links könnt ihr dann weiter eure Karten abkaufen. So, hier wieder Fast Forward. Ich kaufe kurz die ganzen Karten ab. Und das war's eigentlich auch schon. Und das macht ihr einfach so oft, bis ihr all eure Coins rüber transferiert habt. Und damit ihr sehen könnt, dass ich auch wirklich all meine Karten bekommen habe, werde ich kurz auf den anderen Account wieder switchen und euch das zeigen, meine Transferliste zeigen.
So, hier Transfers, alle 57 wurden gekauft. Ich habe jetzt, bin 6-7 Minuten, glaube ich, um die 300.000 Coins transferiert. Das geht eigentlich, das geht schon. Und falls ihr natürlich keinen Bock drauf habt, könnt ihr auch die Comfort Trade Methode benutzen von den ganzen Coinsellern bei uns, bei unserem Sponsor bzw. Partner Gold.com gibt es das auch. Da gebt ihr einfach eure Kontaktdaten an bzw. eure EA Login Daten und dann tun die für euch die Coins von alleine drauf. Also ihr müsst dann gar nichts mehr machen, aber das dauert halt länger und ich würde auch nicht unbedingt gerne meine eigenen Login Daten weitergeben. So, danke fürs Zuschauen. Falls euch das Video gefallen hat, wäre ein Daumen hoch nicht schlecht. Bis dann, Peace. Dann wechselt ihr dann auf den Account, wo die Coins drauf sind, den ihr euch gekauft habt, den Mule Account, und von dort werdet ihr dann diese Karten nach und nach abkaufen. Und das geht auch ziemlich einfach, Ich finde, das hat sich nicht wirklich was verändert, dass die scheiß Vereinsnamen da weggemacht haben. Man findet sie trotzdem. Und EA kann mir mal einen lutschen, Alter. Die regen mich immer mehr auf. Von daher, macht das ruhig. EA soll kein Geld verdienen, ganz ehrlich. Die verdienen unser Geld einfach nicht. Und ja, wie ihr sehen könnt, habe ich jetzt die ganzen Karten für 1200 und 5000 eingestellt. Und ja, sobald ihr alle Karten drin habt, geht ihr dann in den anderen Account, wie ich es eben gesagt habe, wechselt kurz Account und dann geht es dort weiter. So, wir sind jetzt auf unserem Mule-Account, wo die Coins drauf sind, wo die 1200 Startpreis rein und 5000 Buy It Now. Das ist wichtig, dass ihr einen benutzerdefinierten Startpreis nehmt, damit ihr das auch danach findet, also damit ihr die Karten danach auch findet. So. Ich mache das hier jetzt schnell mit ein bisschen Fast Forward, bevor das zu lange dauert. Und wenn ich fertig bin, geht's weiter. So, bevor ich hier weitermache, wollte ich noch betonen, dass es echt wichtig ist, dass ihr euch einen anständigen Startpreis sucht, wo wenig Karten bzw. gar keine Karten sind. Ihr könnt zum Beispiel auch mit 4700 Startpreis und 5000 machen, wenn da wenig Karten sind. Das ist eigentlich ziemlich egal. Und bei mir waren es halt bei 1200. Bei 1200 waren halt nur 3 Karten. Deswegen habe ich diesen Startpreis gewählt. So, sobald ihr diese Karten reingestellt habt, wechselt ihr über den Katalog, könnt ihr euch ja Transferplätze holen. Und falls ihr ein hohes Level habt, dann könnt ihr euch 100 Transferplätze holen. Und das ist natürlich besser, als wenn ihr zum Beispiel nur 50 Transferplätze habt. So, und sobald ihr die Karten habt, wie ihr hier sehen könnt, habe ich ein paar Stück geholt. Ich hatte schon davor ein paar Stück auf diesem Account. Sobald ihr diese Karten habt, geht ihr nochmal auf diesen Screen und guckt, wie viele Karten bei welchem Preis drin sind. Ich habe hier jetzt 1200 als Startpreis genommen und 5000 als Buy Now. Und wie ihr sehen könnt, befinden sich hier nur 3 Karten, die nicht mir gehören, mit maximaler Laufzeit noch von 18 Minuten. So, also ihr geht jetzt in euren Verein auf die Trainingskarten und stellt die ganzen Trainingskarten mit einer Laufzeit von 3 Tagen. Stellt ihr die für Top-Coins drauf sind. Wir gehen hier auf den Transfermarkt, suchen nach unseren Karten. Min-Preis war 1200, Max-Preis müsst ihr auch 1200 einstellen, also beziehungsweise den Preis, für den ihr die Karten eingestellt habt. Und Min-Buy Now, Max-Buy Now, beides auf 5000, dann werden auch nur diese Karten angezeigt. So, ich mache das schnell. So, wie ihr sehen könnt, sind hier ziemlich viele Karten und hier fangen meine an. Ihr geht einfach bis nach ganz hinten. Ihr fangt von hinten an, weil wenn ihr 30 Karten gekauft habt, sagt der von wegen, ja, du musst die entweder in einen Verein schicken oder sonst was damit machen. Und dann kommt ihr halt kurz aus dem Transfermarkt raus. Und wenn ihr zurückkommt, dann seid ihr an der gleichen Stelle. Das ist wichtig, falls jemand gleichzeitig auch für den gleichen Preis Karten einstellt, dann wisst ihr, wo ihr zuletzt wart und könnt dann weiter nach links. Also nach links könnt ihr dann weiter eure Karten abkaufen. So, was geht ab, Leute? Falls ihr Bock auf günstige und sichere FIFA 15 Coins habt, dann besucht doch unseren Partner Gold.com und benutzt bitte den Promocode FINALFOOTY beim Bestellvorgang. Fuck EA und fuck FIFA Points. Danke.
Jo, was geht ab, Leute? Herzlich willkommen zu unserem Coin-Transfer-Video-Tutorial. Das habt ihr von uns gefordert. Ihr habt uns im Stream gefragt, wie wir unsere Coins von den Mule-Accounts, die wir uns kaufen, auf unsere echten Accounts übertragen. Und das machen wir mit Torwart-Training-Karten, silberne Torwart-Training-Karten. Silber ist wichtig, weil silberne Karten echt selten sind auf dem Markt. Und ja, das ist dann leichter für euch, um eure eigenen Karten zu identifizieren. Und ja, falls ihr keine Karten habt, dann kauft euch welche, wie ich es hier tue. Für 150 Coins bekommt man die normalerweise. Kauft euch so viel ihr wollt. Und es ist natürlich ratsam, dass ihr 100 Transferplätze habt